Geplant ist eine Lehrveranstaltung zum Thema Krisenkommunikation in Theorie und Praxis. Hierbei soll der KI-Tool-Einsatz erprobt werden, vor allen Dingen von mir als Lehrbeauftragte, die in der Konzeptionsphase in dreierlei Hinsicht KI-Tools testet. Und 2 SWS soll die Veranstaltung umfassen. Ist geplant, dass sie im Modul Medienpraxis stattfinden soll. Das ist ein Modul, das für Masterstudierende konzipiert ist, vor allen Dingen. Und die Studiengänge, die daran teilnehmen können, sind sehr viele unterschiedliche. Im Wesentlichen ist es der Masterstudiengang Medienethik Religion an der FILFAK. Ich habe jetzt ganz angefangen, die neu aufzusetzen. Ich werde da mit Fallbeispielen arbeiten, in der Hoffnung dann, dass wir uns einerseits anschauen können, wie man Fallbeispiele analysiert, wie man sie auswählt und auf der anderen Seite dann vorher natürlich auch die Theorie dahinter, was jetzt die Krisenkommunikation anbelangt. Die KI soll sowohl bei mir in der Konzeption zum Einsatz kommen, beziehungsweise tut das bereits. Das ist ein Angebot an die Studierenden, dass sie in Teilen der Lehrveranstaltung auch selbst KI-Tools anwenden dürfen. In anderen werde ich es explizit ausschließen, in dem Bereich, in dem es wirklich darum gehen soll, dass sie Gelerntes zeigen, und zwar unabhängig von KI-Tools. Auf der Seite der Studierenden gibt es das Angebot. Ist nicht verpflichtend. Wer keine KI-Tools nutzen möchte, muss das nicht. Möglich wäre es aber zum Beispiel im Bereich der akademischen Literatursuche. 2 Tools, sogenannte Finder-Tools, habe ich mir im Vorfeld bereits angesehen. Das eine ist Ask.org und das andere heißt Open Knowledge Maps. Das kann ich mir vorstellen. Wir würden uns vorher, bevor der Einsatz als Angebot getestet werden kann, darüber erstmal verständigen, was können diese Tools, wo sind auch KI-Limitationen, inwiefern muss ich damit rechnen, dass die KI-Tools halluzinieren, wann kann ich das einfach schlicht nicht einsetzen. Und auf meiner Seite als Lehrbeauftragte setze ich jetzt vor allen Dingen in der Vorbereitungsphase auf KI-Tools oder erprobe den Einsatz in dreierlei Hinsicht. Das eine eben beim Bereich des Konzept-Brainstormings, das andere wäre die Audiotranskription und der dritte Fall die akademische Literatursuche. Ich versuche da immer auf Teamarbeit zu setzen, auf Projektarbeit auch, weil das etwas ist, was Sie ganz sicher in Ihrem späteren Berufsleben, aber auch im Alltag immer wieder brauchen können. Also in der Praxisphase darf KI eingesetzt werden, aber in der Reflexion eben nicht. Und das muss dann mittels Selbstverpflichtungserklärung auch ausgeschlossen werden, um einfach Klarheit zu haben auf der Seite der Studierenden, aber auch auf meiner Seite, dass von vornherein klar ist, das ist in Ordnung und das ist nicht in Ordnung. Es hat sich in den letzten Jahren, vielleicht auch schon im letzten Jahrzehnt gezeigt, dass KI ein so großes Thema ist, das so viele Bereiche erfassen wird und damit sowohl in meiner Disziplin, was also der Bereich PR und Öffentlichkeitsarbeit, Kommunikation oder auch Journalismus ist, dass man sich mit diesem Thema einfach auseinandersetzen muss. Bezogen auf die Lehre, ich denke, dass wir eine Verantwortung haben, dass sich die Studierenden einfach nicht nur willkürlich mit dem Thema KI auseinandersetzen, sondern angeleitet, Hilfestellungen von uns als Lehrenden bekommen, dass sie dann wirklich gut gerüstet in ihrem Alltag zurechtkommen, in ihrem Berufsalltag. Und mit gut gerüstet meine ich nicht nur technisch, sondern vor allen Dingen auch, was ist verantwortungsbewusst. Weil nicht alles, was man machen kann, ist auch sinnvoll, das unbedingt einzusetzen. Wir wollen ja nicht KI einsetzen, um KI einzusetzen, sondern das sollte uns ja im Idealfall unterstützen bei unseren Aufgaben in verschiedenerlei Hinsicht und nicht etwa ersetzen. Daran glaube ich nicht. Auffällig fand ich die letzten Semester, dass das Thema explizit mir gegenüber
kaum eine Rolle gespielt hat. Man befragt ja die Studierenden zu Beginn des Semesters spätestens, was sind eure Erwartungen? Gibt es einen Bereich, den wir besonders thematisieren sollen, um da die Nachfrage auch erfüllen oder befriedigen zu können in dem Bereich. Und dort kam das Thema sehr wenig vor. Ich erinnere mich an eine Veranstaltung, da wurde aktiv in einem kleinen Praxisteil KI eingesetzt, nämlich KI-generierte Personas wurden im Bereich PR erstellt. Ich habe dann irgendwann auch nachgefragt, wie kann das denn sein? Interessiert euch dieses Thema nicht? Das tut es schon sehr. Aber richtig eine Antwort habe ich nicht bekommen. Ich habe mich dann mit Kolleginnen und Kollegen darüber unterhalten und deren Eindruck war eher, dass es da eine gewisse Unsicherheit gibt auf Seiten der Studierenden, das Thema ganz aktiv anzusprechen, weil sie gar nicht wissen, welche Regularien gibt es. Jetzt gerade in meinem Feld, also Journalismus, Medien, PR, Kommunikation, sind die Anwendungsmöglichkeiten durchaus schon da und in der Praxis. Und ich denke auch Ängste, dass da Teile von Beschäftigung wegfallen können. Und da sehe ich schon auch wieder unsere Aufgabe als Lehrende, eine Brücke zu bauen, dass eben aktiv nachgefragt wird, dass wir uns damit beschäftigen, auch mit den unbequemen Fragen, aber vor allen Dingen auch mit den Chancen. Wie kann uns das unterstützen? Richtig Sorgen mache ich mir deswegen nicht, weil man ja immer die Möglichkeit hat, als Lehrender zu gestalten. Ich muss keine Prüfungsformate benutzen, von denen ich den Eindruck habe, dass sie nicht mehr zeitgemäß sind. Und damit meine ich jetzt nicht angestaubt alt, sondern dass sie einfach durch KI in einer Art und Weise schnell und gut ersetzt werden können, dass ich nicht mehr wirklich bewerten oder beurteilen kann, ob der Studierende etwas gelernt hat jetzt in diesem Modul, um das es jetzt gehen soll. Deswegen mache ich mir da, was so Betrugsversuche und so weiter anbelangt, nicht so Sorgen. Außerdem fahre ich eigentlich mit, ich nenne das immer Seminarspielregeln ganz gut. Da sprechen wir am Anfang darüber, also dass eben nicht, sind medienbezogene Veranstaltungen in der Regel, nicht einfach jeder fotografieren kann, wen er möchte, oder dass Teile von Ergebnissen von Kolleginnen und Kollegen oder von Studierenden einfach unreflektiert irgendwo gepostet werden. Und ich kann mir gut vorstellen, dass man jetzt auch diese Art Seminarspielregeln jetzt um KI-Spielregeln ergänzt. Und eine Möglichkeit wäre meiner Meinung nach zum Beispiel die Kennzeichnungspflicht oder wenn etwas sinnvoll benutzt wird, dass das einfach zum Beispiel in einer Reflexion begründet werden muss. Weil auch daran sieht man ja sehr gut, hat jemand verstanden, um was es da geht, hat sich jemand damit auseinandergesetzt. Und das wiederum ist ja auch eine sehr, sehr gute Errungenschaft oder etwas, wo man sieht, dass jemand etwas gelernt hat. Und das ist das, was es ja später braucht oder auch jetzt schon braucht im Umgang mit KI-Tools. Es ist ganz wichtig, dass man eben einen verantwortungsbewussten Umgang damit lernt, weil keiner von uns, wenn wir es denn wollten, kann sich die KI oder generell Entwicklungen, Technologien wegwünschen. Das wird nicht verschwinden, das wird fester Bestandteil sein. Ich denke, das wird eine der Kulturtechniken sein, dann eben aber das zu finden, was wirklich sinnvoll ist und nicht einfach wahllos. Und ich kann nur dann auswählen, wenn ich mich auskenne mit etwas und wenn ich mich damit beschäftige. Und das sollten jetzt, denke ich, unsere nächsten Schritte sein, gemeinsam daran zu arbeiten, dass ein verantwortungsbewusster Umgang möglich ist. Wenn ein neues Medium kam und stärker wurde, größer wurde, mehr genutzt wurde, dann war erstmal die Angst riesengroß oder die Ablehnung riesengroß. Das hat nicht darüber entschieden, die Ablehnung, ob etwas dann wirklich geblieben ist oder ob es ganz kurz nur als Medium da war. Und das, denke ich, wird jetzt hier bei diesen neuen Instrumenten, Tools auch der Fall sein.
Es wird darüber entscheiden, funktioniert das gut, kann man das gut und angemessen anwenden. Und wir müssen einfach einen angemessenen Umgang damit finden und den Rahmen abstecken. Was jetzt die KI-Tools bei der akademischen Literatursuche anbelangt, ist, so mein Eindruck, das Problem ein wenig, dass es speziell für die Geistes- und Sozialwissenschaften relativ wenig geeignete gibt. Die sind oft schon speziell für vielleicht Lebenswissenschaften oder Naturwissenschaften geeignet. Das ist eine Limitation auch noch, aber auch da kommt natürlich wieder dazu, es ist immer Angebot und Nachfrage. In dem Moment, in dem die Geistes- und SozialwissenschaftlerInnen nicht darauf achten, dass sie da auch dranbleiben, wird es dann natürlich sehr wenige Entwicklungen geben, auch künftig, und keine Hilfe. Und das ist aber ja vielleicht gerade in dem Bereich wichtig, weil da jetzt das Arbeiten am Text ja zum Beispiel was ganz Grundlegendes ist. Wenn man jetzt zum Beispiel Fachaufsätze sucht, dann sind gute Treffer vor allen Dingen dann möglich mit diesen KI-Tools, wenn sie englischsprachig sind. Auch das scheint mir noch ein Ansatzpunkt zu sein für Weiterentwicklungen, für neuere Entwicklungen, dass man, also eine Zeit lang war ja Deutsch zum Beispiel die Wissenschaftssprache schlechthin. Auch da gibt es ja einen ganz großen Fundus, und wenn man dann auch immer über den Umweg des Übersetzens gehen muss, wäre ja auch viel besser möglich, das sehr schnell dann zugänglich zu machen. Wenn diese Modelle oder die Trainingsdaten dann eben nicht vor allen Dingen Englisch oder mit sehr vielen Daten aus dem englischsprachigen Bereich gefüttert wurden, sondern eben auch aus anderen Sprachumfeldern. Ein bisschen zu gucken, was gibt's Neues, was ist da noch, was ich vielleicht nicht gesehen habe, obwohl ich mich mit dem Bereich gut auskenne, wird es immer etwas Neues geben. Und dafür ist das sehr schön, um dieses weite Feld dann auch mal auf dem Weg noch mal erkunden zu können. Aber eben immer mit Sorgfaltspflicht, Nachschauen, um dann vielleicht auch an den Punkt zu kommen, an dem man sagt, so, jetzt ist gut. Jetzt habe ich so viele Treffer überprüft, die waren allesamt nicht geeignet. Jetzt muss ich diesen Versuch auch einstellen, weil natürlich am Ende muss eine runde Lehrveranstaltung herauskommen, mit der die Lernziele verwirklicht werden können. Also 3 Grundbedingungen kann ich mir gut vorstellen, die man als Lehrender oder mit denen man sich als Lehrender auseinandersetzen sollte, bevor man KI-Tools einsetzt oder insgesamt das auch nur erwägt. Und das wäre zum einen die Vernetzung mit den Personen, die sich auskennen, die einfach vielleicht ein paar Schritte schon vor einem gegangen sind. Da mal sprechen, da gibt es wirklich sehr gute Vernetzungsmöglichkeiten an der Uni, auch außerhalb, wo man einfach nur hören kann im Sinne von Best Practice, was funktioniert. Weil nicht jeder muss bei Null anfangen. Nicht jeder muss auch die gleichen Fehler wieder machen oder auch nicht das Gleiche, weil nur so kann man ja auch vielleicht einen neuen, besseren Weg finden, wenn alle das ein bisschen sich anschauen generell. Dann finde ich es auch ganz wichtig, dass man sich schon einmal mit Blick auf die eigene Disziplin damit auseinandersetzt, aber auch globaler. Wohin läuft die Entwicklung? Was geht schon, was geht nicht? Und vielleicht auch weg von diesem sehr eingeengten Blick, dass es nur generative AI gibt. Da gibt es ja ganz viele Spielarten davon. Das heißt jetzt nicht, dass jeder ein KI-Experte werden muss, aber eine grobe Vorstellung dessen, um was es da eigentlich geht und was Anwendungsfälle sind, auch jetzt vielleicht in der Industrie. Und der dritte Punkt ist wirklich das Ausprobieren, Ausprobieren, Ausprobieren. Ich kann nur wirklich für mich selber als Lehrbeauftragte feststellen, ob das Sinn macht oder nicht, wenn ich es nicht selber ausprobiert habe. Da kann mir jemand ganz viel erzählen, das ist toll und das ist toll und das ist gar nicht toll. Vielleicht ist aber das, was für die andere Anwendung gar nicht toll ist, genau das, was mir aber vielleicht hilft. KI heilt nicht alles. Dinge, die vorher nicht gut gelaufen sind, ach, jetzt gibt es ein KI-Tool dafür, dann mache ich das jetzt so. Das Schreiben ist mir sehr schwer gefallen, jetzt lasse ich das plötzlich die KI für mich machen und das ist dann wunderbar. Das funktioniert nicht und das wird, glaube ich, auch nicht künftig funktionieren. Deswegen ist eine gesunde Skepsis
sich mit Neuerungen auseinanderzusetzen. Das halte ich für sehr wichtig und das ist eigentlich auch inhärenter Bestandteil von Wissenschaft generell und von Forschung. Wenn immer alles sofort klar ist, ein Versuch, super, so funktioniert Wissenschaft nicht. Das muss auch immer das Element beinhalten, dass sich jemand irrt und sagt, so hat es nicht funktioniert, wir machen es nochmal neu. Aber um überhaupt das eine vom anderen unterscheiden zu können, muss ich mich erstmal damit auseinandersetzen. Ich muss es ausprobieren. Das würde ich schon als problematisch empfinden, wenn das in eine KI-Verweigerung bei dem einen oder der anderen sich äußern würde. Das ist sicher keine gute Möglichkeit.